Ich habe euch ja schon öfters erzählt, ich war über 20 Jahre in Afrika, im südlichen Afrika, also Südafrika, äh, Namibia, früher hat es Südwestafrika geheißen, Botswana und Mosambik und Malawi. Und ich habe dort angefangen, meine, mir meine Sporen zu verdienen in der Fliegerei als Sprühpilot. Und da sind wir dann jeden Tag oder manchmal auch jeden zweiten, dritten Tag von einer Farm, also einem Bauernhof, äh, zum nächsten gezogen. Wir haben da Unkraut gesprüht und dann später gegen Würmer und Läuse die Pflanzen besprüht. Und das war natürlich viel Arbeit und das waren riesige Farmen. Also hier vielleicht 20, 30 Hektar, das ist schon, glaube ich, schon ziemlich groß, ich weiß nicht. Aber dort sprechen wir von 800 bis 1000 Hektar. Ein Bauernhof oder eine Farm und die ist gar nicht groß. Das haben fast alle da unten. Und nach einem harten Arbeitstag sind wir natürlich dann am Abend zum Farmhaus zurück. Die Frauen waren im Farmhaus in der Küche. Ja, und haben sich natürlich auch unterhalten. So, weil die sehen sie auch nicht jeden Tag, diese riesigen Farmen und haben ihre Neuigkeiten über die Kinder und was weiß ich alles ausgetauscht. Und die Männer, wir sind außerhalb, so ein paar hundert Meter weg vom Farmhaus, damit wir ungestört sind. Und da haben die Schwarzen dann normalerweise ein Riesenfeuer gemacht, meistens von trockenen Ästen, was von die Bäume gefallen sind. Da unten hat es noch Blue Trees gegeben, also das sind so schnell wachsende Bäume, die ja sehr viel von ihren Ästen verlieren. Die fallen einfach ab, wenn sie zu trocken sind oder wenn da mal wieder mal wenig Regen gefallen ist. Ja, und die machen sich auch nicht die Mühe, dass die Äste da zersägen oder zerhacken wie wir. Die schieben gleich den ganzen Ast, der ist vielleicht 10 Meter lang, ins Feuer und warten, bis er abgebrannt ist. Und das geht ziemlich schnell, weil es schnell brennendes Holz ist. Und die schieben also da ganz fleißig, damit das Feuer am Laufen bleibt. Ja, und die Männer sitzen dann rund ums Feuer herum, trinken, was weiß ich, ein Bier oder ein Glas Rotwein. Und das ist jetzt das Lustige. Da wird nicht viel geredet. Die sitzen einfach nur ums Feuer herum. Über uns war der strahlende Sternenhimmel, da konnte man die Sterne fast noch angreifen, weil es da keine Luftverschmutzung gibt und nichts und auch keine Lichtverschmutzung. Und jeder geht seinen eigenen Gedanken nach. Ich meine, wenn man so in die Runde geschaut hat, manche haben einfach nur ins Leere gestarrt. In Wien sagen wir da ins Narrenkastel schauen. Das ist so ein leerer Blick in die Ferne gerichtet und man kann sagen, der ist momentan sicherlich nicht hier, sondern ganz woanders. Oder sie haben einfach nur ins Feuer gestarrt und die Funken beobachtet, die hochgestiegen sind, oder das Krachen vom Holz, vom Wasser, was jetzt verdunstet ist im Feuer aus dem Holz. Und da wurde fast nichts gesprochen. Und deswegen erzähle ich euch das jetzt. Es ist also, und das habe ich selbst erlebt, möglich, dass man eben in der Ruhe und in der Stille auf eine andere Bewusstseinsebene kommt und vollkommen im Moment ist.
Ja, normalerweise müssen wir uns ja bemühen, hier in Europa, wenn die Menschen versuchen, in den Moment zu kommen, also die Gedanken immer wieder von der Vergangenheit und der Zukunft zurück ins Hier und Jetzt zu bringen, die klassische Meditation und mit dem Geist im Moment zu bleiben. Das ist da unten, also am Abend, wo wir dieses Feuer gemacht haben, nicht notwendig gewesen. Wir waren alle im Moment. Und ich glaube, der Grund dafür ist, dadurch, dass jetzt um uns herum das, was wir gesehen haben und gefühlt haben, war nicht das Feuer vor uns, was uns beschäftigt hat. Also ins Feuer schauen ist interessant. Funken kommen hoch, es kracht und krabbelt und über uns der prächtige Sternenhimmel. Da hat man schon von Natur aus, was das Bewusstsein jetzt anbetrifft und die Gedanken, nicht den Wunsch gehabt, darüber hinaus zu gehen, weil es rund um uns herum war ja pechschwarze Nacht, das war finster. Da war die Grenze vom Feuer zwischen Licht und Dunkel und die war klar abgegrenzt und dahinter war es komplett finster. Also das Bewusstsein hat gar nicht das Bedürfnis gehabt, weiter hinauszugehen. Und dadurch würde ich fast sagen, ist das Bewusstsein und das Denken in das Feuer und in den Sternenhimmel über uns geflossen und hat sich mit ihm vereint. Das heißt also, das Bewusstsein selbst ist vollkommen in die Umgebung geflossen, was ja an und für sich leicht war, weil die Umgebung klar abgegrenzt wird. Ums Feuer war eine klare Grenze von Licht ins Dunkel und über uns war der wunderbare, leuchtende Sternenhimmel von Horizont zu Horizont. Und das war natürlich auch nichts, was zum Denken angeregt hat. Weil das kennen wir schon von Kindesbeinen an, der Himmel über uns in der Nacht. Das heißt, wir haben uns vereint mit unserem Bewusstsein, mit dem Sternenhimmel über uns und dem Feuer vor uns. Und unser Bewusstsein ist da hineingeflossen und wir waren ein Teil, man kann fast sagen, des ewigen Seins, weil das ist ja das ewige Sein, der Himmel in der Nacht und das Feuer vor uns. Und das ist schon natürlich von Urzeiten an, weil Feuer in der Steinzeit hat ja eine gewisse Magie gehabt. Und da ist eben das Bewusstsein hineingeflossen. Das heißt, es hat uns sehr leicht gemacht, sich mit der Umgebung zu verbinden, also wirklich in die Umgebung hinein zu fließen. Und das habe ich dort auch so richtig gelernt, weil das war ja fast jeden Abend der Fall bei mir, dass man sich mit der Umgebung komplett vereint und in die Umgebung hineinfließt, also wirklich ein Teil des ewigen Seins wird. Weil was ist schon ein Feuer und der Sternenhimmel über einem? Das ist das ewige Sein. Und nicht nur die Erde, unser Planet, über das Feuer und das Universum, der Sternenhimmel, leuchtende über uns. Also ich glaube, mehr kann man sich mit dem ewigen Sein nicht verbinden. Und wie gesagt, es ist auch furchtbar leicht gefallen, weil es hat eine gewisse Magie gehabt. Erstens einmal die Magie des Feuers mit den Funken und dem Krachen vom Holz und dann das Universum, der Himmel über uns. Und ich habe es oft beobachtet. Wie gesagt, das war ja fast jeden Tag bei mir der Fall. Das war so üblich am Abend, dass man ums Feuer gesessen ist. Und deswegen habe ich jetzt versucht, euch das irgendwie zu erklären, so wie ich es mir selbst erklären kann. Naja, und was dann natürlich
Irgendwann einmal ist das Feuer niedergebrannt und die Frauen haben die schwarzen Frauen zu uns geschickt, wir sollen reinkommen, essen. Ja gut, und dann sind wir alle ins Farmhaus, haben uns um den großen Tisch gesetzt und dann hat man uns das Abendessen serviert. Wie gesagt, um jetzt zusammenzufassen, ich wollte das jetzt nur irgendwie rüberbringen, dass es möglich ist, vollkommen in die Umgebung zu fließen und ein Teil der Umgebung zu werden und es dann nicht so schwer ist, die Gedanken zur Ruhe zu bringen oder die Umgebung zu beurteilen, verurteilen oder kritisieren. Weil dadurch, dass man in die Umgebung hineinfließt, kommt gar keine Kritik hoch. Man ist ein Teil davon. Und dadurch, dass man ein Teil davon ist, kommt man raus aus der Dualität in die Einheit mit Gott und dem ewigen Sein. Und das verhindert dann, dass man, so wie in der Dualität, irgendwelche Gefühle hat, außer Liebe, Barmherzigkeit und Verständnis für sich selbst und die Schöpfung. Ja, und das wäre es wieder mal wieder über die Schöpfung. Vielen Dank fürs Zuhören und alles Liebe und ein paar Kommentare wie immer. Vielen Dank.